تمام. Die wäre aber wärmer, gell? Aktionen, können wir die reparieren? Schauen wir mal. Die wäre sogar wärmer, die Hose. Okay, zurück. Ja, aber bei Weitem, schau dir das an, bitte. Was war da herinnen? Genau. Da war die Scheiße herinnen. Anziehen. Aktionen. Zerlegen. I could eat anything. Ich weiß. Ich weiß. Weißt was? Wir werden die Schuhe müssen auch reparieren. Ja, das passt. Jetzt schauen wir mal, dass wir sie irgendwie satt bringen. 95 Prozent. Feuer machen. Come on, little fire. Come on. Na komm, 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 komm. Feuerchen. Oh yeah. That's a good one. Richtig. Da ist sie wieder begeistert. Das gefällt mir. Kochen. Garen, da haben wir die geschmacklose Suppe. 11 Minuten. Ah, das werden wir beschleunigen. So. Essen. So, wie schauen wir im Inventar aus? Temperatur steigt, satt. Die Kleine beruhigt sich wieder, kommt wieder auf die Beine, das ist sehr schön. Haben wir da irgendwas? Ich hab so eine Kleidung nicht. 88 Prozent, 80, 86, 68, Entschuldigung. Ausziehen. 87 Prozent, das ist schon mal sehr gut. Da sind wir vorn dabei. Jetzt da. Ach du Scheiße. Kirchenartefakt. Okay. Das große Problem ist, ich weiß nicht, wie man mit Sasquatch. Okay. Gemeindezentrum, Mollys Geschenk. Okay. Jetzt da. Ah, Dinge. Aktionen. Orte, Personen. Pater Thomas. Nebenstory. Waldflüsterer. Okay, Mollys Geschenk. Zurück. Ich frag mich nur grad, wie wir mit die Wölfe fertig werden sollen. Das ist jetzt eine gute Frage. Und zum Essen hammer aa net viel. Lichtquellen, Erste Hilfe, Lageraktionen, warten, recycelte Dose, na. So, den steckst jetzt amal weg, mein Schatz. Wart amal. Mir werden jetzt amal speichern. Wie spät is denn? Es is Mittag. Spiel speichern. Aber mit der Waffe, ja, die Kanone hammer leider verschossen. Tut mir leid. Stellt sich wieder die große Frage. Wie wir die Bögen erzeugen oder herstellen. Wisst ihr, auf wen ich mich jetzt eigentlich gfreit hätt? Auf den Methuselah. Haha, war geil gewesen. Aber ich glaub kaum, dass wir den da sehen werden. Oh. Eine Leiche im Leichnam. Na bitte, Gorsche. Oh, Vorratsluken-Notiz. Lesen. Der alte Knacker hat sich aus dem Staub gemacht, Gott weiß wohin. Aber er muss irgendwo Ausrüstung zurückgelassen haben. So langsam gehen uns die Optionen aus. M. Okay, nehmen wir mit. This stuff will come in handy. Ja. Oh, ich hoff, ich hab jetzt ein Brecheisen dabei. Wenn net, erbreche ich. Hope nobody needs this anymore. Ich hoff net. Eine Patrone, das is net gut. Geschäft verlassen. Okay, die drei haben Notfallset. Vielleicht is da irgendwas drinnen. Na toll. Kräutertee. Immer gut. I'll take it. Sowieso. Gewehrpatrone. Tja. Im Prinzip heißt's jetzt nur das Gewehr finden. Was sagt die Uhr? Wie schaut's jetzt eigentlich bei ihr aus mit dem Gewicht? Okay, 6 Kilo kenne mer noch ungefähr tragen. Die Viecher reagieren auf die Waffen ja gar net. Ich werd da trotzdem nochmal speichern. I could eat anything right now. Oh. Scheiße. Ma, das is net so. Schau! Da, die Sau, die reagieren ja net einmal mehr auf das, auf die. Die Bastarde reagieren ja net einmal mehr auf die Schuss. Das gibt's ja gar net. Ja, da müssen wir uns was anderes einfallen lassen. Ich speicher da jetzt noch einmal. Also das is a sehr interessante Mechanik. Hoppala. Scheiße. Wir brauchen a Werkbank. Mich tät interessieren, wie man diese Pfeile herstellt. I think I can use this. This'll come in handy. Da kannst net eina. Da waren wir schon drinnen. Der Rucksack war leer. Ich überschreib den Spielstand dort jetzt noch einmal. Also noch zwo Häuser. Da is noch a Haus. Na komm. Hä? Wart amal kurz. Nebenstory. Mollys Geschenk. Finde und durchsuche den Kofferraum, den Molly erwähnt hat. Nur auf die Karten schauen. Ah, wir sind auf der anderen Seite. Ich hoff halt nur, dass die Entwickler uns da net schon wieder so an Bären eingebaut haben. Naja. Bitte lasst da irgendwas drinnen sein. So, darfst die Waffe gerne mal wegstecken. Haus an der Kreuzung. Danke. Nein. Wie schaut ma denn eigentlich aus mit ihrem Gewicht? 6 Kilo kann sie noch tragen. I think I can use this. Yep. Passt, abbrechen, das lassen wir aber da als goldene Reserve. Ah. Na. This stuff will come in handy. Aber keine Waffe. Oh! Das is ja deren Hunger, wie du siehst. Das is geil. Nix. Na, das glaub ich weniger. Ich glaub eher, der Besitzer is entweder angehaut oder schon verstorben. Shit. Hat das Haus keinen zweiten Stock? Meat trees? Nö, hat keinen zweiten Stock zur Verfügung.